Ja, liebe Freunde der gepflegten und auch ab und zu schrillen Volksmusik, ich wünsche euch einen schönen guten Tag und wir sehen uns bei einer neuen Fahrt in der U-Bahn in Train Sim World. In der Tube. Ja, okay. In Train Sim World 2, meine Freunde. Mit dabei der Schaffner Klaus. Was? Den kenn ich net. Wo is der? Der Klaus hat doch schon Feierabend. Schaffner Klaus is alte Haus. Gut, der Dragonhunter, ich geb's zu. Ja, servus, servus, ich bin's. Ich wollt grad sagen, der Klaus hat doch schon Feierabend gemacht. Den haben se mit 12 halbe in der Lätschen, haben se den hinten im Kohlewagen gefunden. Ja. Dem wurde Feierabend gemacht, meinst du? Dem wurde zu Feierabend gegangen. Ja, spinnst du. Türen entriegeln heißt aufmachen, gell? Ja. Jetzt hab ich nämlich grad zugesperrt. So, meine lieben Fahrgäste, weiter geht die wilde Fahrt. Wir fahren wieder durch die Tube. Steigen Sie ein, machen Sie mit. Los, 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 los. Au, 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 au. So, funktioniert einwandfrei, oder? So ist es. Jetzt pass Obacht. Jetzt machen wir alles nach Anleitung, damit nichts schief geht. Ich glaub, das gibt ja keine Anleitung mehr, weil der gemeint hat, du hast das Tutorial schon gespielt. Nein, ich hab ja abgebrochen. Stellen Sie die Antriebsbremssteuerung auf Aus und lösen. Oh Gott. Naja. Ja, mach. Tu es. Ja. Aus und lösen. So, dann, genau, Ventil. Tasten zurücksetzen. Erhöhen Sie die Leistung, um in Bewegung zu kommen. Jetzt drück ich, wie ein normaler Mensch hier, zum Beispiel. Ist da irgendwo noch die Handbremse drin? Kann das sein? Was haben wir hier drin? Vorwärts. Wir haben hier Fahr zu. Weißt, das rührt sich ja irgendwie bei der Brems da auch irgendwas, ne? Mhm. Gut, wir fahren nochmal auf Aus und lösen und Meine sehr verehrten Fahrgäste, die Abfahrt verzögert sich bis auf Weiteres. Ja, liebe Zuschauer, die Problematik ist folgende. Wir machen hier schon die zweite Aufnahme. Die erste wird euch leider nicht zu Ohren kommen und auch nicht zu sehen. Was? Das ist schade. Weil ich rascht hier aus. Ich rascht jetzt dann wirklich aus. Ich glaub, das ist das letzte Mal, dass ich diesen Scheiß hier mitmach. Hau mal die Tube zum Teufel und geh in den Lastwagen. Ich glaub, es läuft fast darauf hinaus. Was ist denn der rote Knopf da rechts, ganz am Rand, wo du rechts grad drüber geschaut hast? Das da. Der rote Hebel. Notbremse. Der schaut gefährlich aus. Nee. Ich bin mit dem Latein am Ende. Warte mal, es gab doch so Federspeicherbremse oder so ein Scheiß, gab's doch immer. Und das war bei den alten Karren. Also bei den anderen. Das war bei den Deutschen. Kannst du da nicht am Telefon anrufen, dass da jemand kommt, der dir das erklärt? Frage. Was kann er machen? Fahrgastbüro. Ja, Bitte ein Mitarbeiter zum Gleis 2, ein Mitarbeiter zum Gleis 2, bitte. Mal schauen, ob jemand vom Bahnhof aus sich jetzt erbarmt und zu uns herkommt. Aber wir sind ja in England, gell? Die verstehen mir ja gar nicht. Na. Please send some employees to the track 2, because we have a little problem with the train. It does not go vorwärts. Merci. Gleis 9 3/4 oder was? Ja, sag ich doch nicht, du Affe. Alter, was ist denn das jetzt? Ja. Ja, das bringt die Karre in Schwung. Ich denk, wir fahren eine Runde Lastwagen. Ist gut, ich fahr schnell mein Lenkrad auf. Okay. Ja, liebe Zuschauer, wir haben's uns jetzt anders überlegt. Und es geht weiter mit einer Runde Euro Truck Simulator mit dem Dragonhunter on Tour. U-Bahn ist gestorben. U-Bahn ist gestorben. Die Zeiten sind jetzt rum. Von den Warnblinker ausschalten. Es ist endgültig soweit. Oh, Dragonhunter, fahr zu! Ja, ich muss doch da auf den Verkehr schauen. Das Auto? Spinnst du? Kommt da was? Also ich spiele jetzt seit neuestem mit Lenkradl. Es taugt richtig. Ah, da vorn is eh die Ampel rot. Da muss ich wieder auf die warten. Sehr gut. Was machen wir mit der Geschwindigkeit? Ja, ganz normal 5 drüber, hätt ich gesagt. Wird die überschritten, ja. Ach so, meinst du, so viel drüber willst du, oder was? Ja, 140 auf der Autobahn. Normal halt. Was, Obacht, hat mir der Pries letztens e Gschicht verzählt. Schreibt er mich aus heiterem Himmel auf WhatsApp an. Er hat heute so einen Herzinfarkt gekriegt und ich so, hey, was ist passiert? So, ja, er war beim Autofahren und dann ist ihm ein LKW entgegengekommen und er hat vorn bei sich in der Windschutzscheibe ein Schildl drin gehabt, da stand Janis drauf. Na. Doch, und der hat so geschockt. Er ist direkt auf dem Standstreichen ausgewichen. Alter, bist du nicht durchgefahren? Ja, ich hab nix zahlt. Das hat aber gekostet. Na, ich hab nix zahlt. Verzeih mir nix. Ja, da tät ich auch Obacht geben, muss ich zugeben. Weil ich tät vor allem Obacht geben bei deim Bremsverhalten. Ich hab grad gar nicht gebremst. Auf dem Berg, also dann war's ja wieder Ruckler vom Spiel oder so. Auf einmal ist das BASF-Logo viel größer geworden. Ich bin bloß vom Gas runtergegangen. Ach so. Das war das Einzige. Ah, da vorne ist ja wieder rot, gell? Ich fahr mal rüber, gell? Ja, ja, wir müssen da vorne eh links abbiegen. Das ist gar nicht mal verkehrt, wenn wir uns da einordnen. Oh Gott, ich seh die Ampel nimmer. Ah. Hä? Ah, hier. Ich sag dir dann schon. Grün. Danke. Oder nein? Alter, fährt der Zug über uns drüber. Alter, ihr müsst halt eigentlich nur ein Radio anschalten, gell? Ja, das spar ich mir jetzt. Alter, jetzt krieg ich wieder die Ampel. Jetzt hab ich's zahlt. Okay. Du musst mir nochmal verzeihen, wo die Blinker waren. Bei Ü und Plus. Standardmäßig. Was? Alter, was treibst du jetzt? Hey! Ja, du Grattler. Der Kollege steht. Der steht. Hallo! Ich hab Häusleschaden gekriegt! Der steht mitten auf der Straße, der Depp. Ja. Aber deswegen kannst du mir doch nicht voll ins Häusle reinfahren. Ja, sicher, das, wo du bist, oder was? Jetzt hab ich überfahren, Alter. Blindfisch. Ja, spinnst du. Siehst mich jetzt? Jetzt bin ich nämlich links neben dir. Ja, ich seh dich. Im Rückspiegel. Oh, das nutze ich. Oh, okay, grün. Vollgas. Ich wollt eigentlich nur ein Radio einschalten. Naja. Ach, und das ist der Mod, dass die Reifen so geil ausschauen, oder was? Na, das hab ich mir gekauft. Ach so, was macht denn der Mod? Ich glaub, es gibt andere geile Reifen, die auch so ausschauen, aber die waren, die ich drauf hab, die sind im Standardpaket. Tatsächlich? Tatsächlich. Ja, witzig. Wo schiebst du so? Das Schöne ist, jedes Mal, wenn du mir jetzt reinfährst, fängt mein Lenkradl voll das Spacken an, weil ich ja Force Feedback hab. Alter, richtig gut. Ja. Sollen wir das ausprobieren? Hast grad schon. Mit was? Mit Fleiß. Oh ja. Überholstreifen. Ja. Eh nix. Das Schöne ist, du kannst mir ja jetzt sagen, wenn die Polizei kommt. Ist richtig. Also ich mach jetzt wieder Tempomat 85, gell? Tatsächlich. Hoho. Naja, dann kann ich wenigstens. Der Fernlicht in meinem Ding ist schon brutal. Ja, genau. So. Du bist aber nicht Tempomat 85, so wie das ausschaut. Ich hab aufgeholt. Ja, so wie man denkt. Grad mit Fleiß. Ja. Hüpfi. Was war's? Prag, gell, wo wir hinfahren? Ich glaub schon, du hast den Auftrag ausgewählt. Genau, links halten. Ja, hast du mal ausprobiert, wenn du jetzt einen besseren Lastwagen hast, dass auch die Höchstgeschwindigkeit besser wird? Na, es kommt halt immer auf die Ladung an, wie viel du dran hast. Ich glaub, mehr wie 153 hab ich nicht geschafft. 100, 210 oder so? 210 hab ich noch nicht gebracht, nein. Okay. Naja. Weil nur weil der mehr PS hat, heißt das ja nicht, dass der höhere Endgeschwindigkeit hat. Nur weil. Das ist ja entsprechend mit Gängen übersetzen. Nur weil Alkohol erlaubt ist, ist Cannabis kein Brokkoli. Alter. Kennst du die alte noch? Ja, ja, ja. Das war die Nachfolgerin von der Mortler, wie hat's geheißen? Daniela Ludwig. Richtig. Die alte. Die alte Mistmatz. Das kannst du laut sagen. Oida. Ja, Wahnsinn. Der Bremser gibt Gas, ich sieh das Rehsfloh immer näher kommen. Tatsächlich? Aha. Gut so. Leck. Ja, leck, und links von mir ist ein PKW. Ja. Njau. Juhu. Und links von mir ist der Bremser. Ja. Hui. Was fahren wir denn überhaupt? Kaminsysteme. Oh, leck, die kommen net heil an. Kaminsysteme? Und, was hab ich jetzt gedruckt? Ingame Voice Chat wer's gedruckt haben. Was ist das? X? V oder X, ja. X. X. Hä? Alter, bleib auf deiner Spur! Entschuldigung. Ja, hup nur. Anschnallen und mitfahren, bitte. Zieht der da einfach rüber, ey. Der kennt nix. Ich hab grad die Tastatur auskundschaften. Ja, aber ich bin neben dir, Zifix. Ja, ich weiß. Musst nicht einfach an der Tastatur. Hast du 90 oder was machst du? 87. Achso, ich fahr 85, deswegen. Kriminell, gell? Ich bin jetzt hinter dir. Oh, weia. Ja, er will ja aber auch nicht langsamer fahren, weißt du? Der Kollege neben uns. Ja, ja, der fährt seine Strich 80. Auf der Karte schaut's halt einfach so aus, als dätst du mir komplett reinfahren. Ja. Ich bin auch, also kurz davor, dass ich deine Stoßstange knutsch. Au, weia. Ui, Baustelle. Oder na? Na, das ist ein anderes Auto. Na, der blinkt da vorne einfach, weil er Schwertransport hat. Ich kann auch blinken. Was hat er drauf? Gabelstapler fährt er. Schau mal, wie schön ich auch blinken kann hier. Ui, ui, ui. Ja, mein ganzes Haus schepert. Also. Oida, oida, hau halt ab. Siehst du's einmal, wie es ist? Ja. Hey, was ist da? Also Rastplatz. Oida, da ist die Spur vom anderen vor allem. Hä? Also laut mir bin ich da schon komplett vorbei. Aber ich bleib einmal links, da hab ich mehr Bremsauslaufzone, falls was passiert. Man weiß ja nie, gell? Alter, du heizt bei mir voll ins Grün. Falls was passiert, man weiß ja nie, gell? Ja, ich hab grad auf die Aufnahme geschaut und dann ist das halt passiert. Die armen Firmen, die dir tatsächlich nur Aufträge geben. Warum? Ja, weil du nie das Zeug heil anbringst. Du, Häusle-Schaden kann ja denen wurscht sein. Ja, aber Aufliegerschaden nicht. Also, wacht. 0 %. Fracht auch 0 %, gell? Ja, passt. Bloß das Häusl ist halt im Arsch. Tja. Ist bei dir nix Neues. Du, ein bissel Verlust ist immer. Bissel Schwund gibt's immer, gell? Ja. Ajo. Da fehlt sich nix. Ei, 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 ei. Ja, Wahnsinn. Aber ich hol schon auf, keine Angst, ne? Ja, ich hab da keine Angst, dass du mich nicht aufholst, das glaub ich. Da wirst du umkippen und abgeschleppt werden. Richtig. Ja, wir haben übrigens auf der linken Spur jetzt dann eine Baustelle. Beziehungsweise einen Krankenwageneinsatz, da tät ich mich ganz schnell distanzieren von der Spur. Ja, da nehm ich die allerrechte Überholspur. Da sind zwei ordentlich nacheinander geschäbert. Oh, ich sieh's. Da bin ich jetzt auch hier, Samstag bin ich hochgefahren von Schrobenhausen nach Ingolstadt zurück, ja, war die A9 komplett dicht. Schmarrn. Richtung München runter, weil Auffahrunfall. Okay. Ja, im Baustellenbereich dann, oder was? Nein, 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 davor, zwischen, wann hat das angefangen? Kurz vor Ingolstadt Süd hat der angefangen, also da war der Unfall. Ja. Das hat sich gestaut, hoch bis Denkendorf, glaub ich. Ja, Wahnsinn. Hey, rentiert sich das, wenn du von Schrobenhausen auf die Autobahn fährst? Ja, sicher. Schon. Ich fahr B300, Autobahn rauf und dann auf Wettstetten. Ja, gut. Ich bin nicht in Gerlfing. Ja, ja, verstehe ich. Ja, ich nutz die Autobahn schon immer als Stadtumfahrung. Ja, also bei dir ist das ja wirklich sinnvoll. Ja. Ja. Ah, da kommt er schon. Oh, leck. Oh Gott, oh Gott. Ja, wir müssen, oh, Alter. Ich fahr jetzt hinter dir links, weil wir müssen links bleiben, gell? Das war teuer, mein Freund. Wie's blitzt, oder? Ja. Was hast du gezahlt? 2300. Und du wunderst dich, warum du kein Geld hast. Cheat Engine. Alter. Ich probier das aus. Ja, probier. Ich sag, wirst gebannt von den offiziellen Servern. Ja, machen wir so. Obwohl, hä, wo bist jetzt du? Ja, hinter dir. Hä? Aber ewig. Weil in der Kurve siehst du mich halt nicht im Rückspiegel. Ja, aber ich hab halt, gib mal e bissje Gas, dass ich di aufhol. Ich hab di aa nimmer auf der Karten. Ja, wege der Kurven. Ich geb e bissje Gas, dann komm ich gleich wieder. Ja. Ich bin halt Strich 85 gefahren und net so wie du mit 120 vorbeigeheizt. Das stimmt net. 114 waren's. Ja. Ehrlich. Danke. Siehst du mich wieder? Ja. Oh, oh, jetzt aber. Da kommt die Polizei. Oh, dass die mich net blitzen, das is aber ehrlich von denen. Oh, aber die. Alter, was fährst denn du auf dem Standstreifen rüber? Ja, wenn du da dahergeschossen kommst, dann muss ich. Ah, hergeschossen. Oh Gott. Ja, das is doch alles unter Kontrolle. Motorfehlfunktion. Dass der Kahn jetzt schon abspackt. Ich hab grad mal 26 Prozent Schaden. Alter, stell dir mal vor, dir fehlt ein Viertel von dem Führerhaus. Ja, dass der Kahn jetzt schon abspackt. Ich fahr da ganz kurz raus und hol mir einen Kaffee, gell? Ja, ich komm mit. Der Bau wird auch schon wieder müd. Nein, eigentlich net. Aber is ehrlich, dass du trotzdem mitkommst. Ja, doch, bei mir schon. Na, bei dir net. Ja, Halbert. Was treibst denn du jetzt? Nix. Ja. Bist du denn des Wahnsinns? Ich hab bloß angedockt. Ja, ich merk schon. Ja, und das Fernlicht macht er auch. Ja, is immer schon an. Ja, aber jetzt, wo du halt wieder eingestiegen bist und den Motor anlassen hast, is nochmal aufgeblitzt. Richtig, richtig. Alter, wo schaust denn du hin? Schaust dir zwischen die Beine, wenn du Auto fährst? Na, da hockt keiner. Tja. Ja, aber meine Fensterscheibe geht auch gar nicht so hoch, also es bringt gar nichts, rüber zu schauen. Es gibt übrigens extra einen Knopf für Fensterscheibe runter, Fensterscheibe hoch, gell? Rechts und links. Aber die musst du selber binden. Ach so, Fensterscheibe. Nee, bei mir ist es halt oben. Oben ist die Scheibe einfach gar nicht so hoch, die Frontscheibe. Ey, wir fahren das gleiche Auto. Meinst du eine Sonnenjalousie? Nein, vielleicht heißt er einfach Schorsch. Reiß dich zusammen, Alter, das war eine ernst gemeinte Frage. Was willst du denn mit der Sonnenjalousie? Ich hab gemeint, warum du dir immer in den Schritt schaust, wenn du Auto fährst und nicht vorne auf die Straße. Weil da oben schon das Radio kommt und ich kann auch bis hier runtergehen und es wird nicht mehr Sicht, verstehst du das? Doch. Ich fahr das gleiche Auto wie du. Das ist ein Achtung, da vorne ist 40 gebremst. Das ist ein Lastwagen. Nimm die Drohung ernst, wenn ich sag, da ist 40 gebremst. Ich hab gebremst. Ah. Sonst hätt's nämlich gescheppert. Denk dran, da ist das Dach vom Lastwagen. Drück einfach 1. In der Standardeinstellung siehst du wunderbar geradeaus auf die Straße. Siehst du das? Ich bin im gleichen Auto wie du, ich sieh das. Drängenhunter, du musst mir glauben. Da. Ich schau, ich sieh's noch am zweiten Bildschirm. Dann siehst du, dass da oben dann schon das Dach kommt und die Frontscheibe seinen höchsten Punkt erreicht hat. Ja, aber trotzdem siehst du viel mehr von der Straße, wenn du dir in den Schritt schaust. Allein vom Winkel. Da vorne ist übrigens ein Blitzer, pass auf. Ja, so schnell bin ich nicht. Gut. Hey, hast du eine Blitzer-App gekauft, oder was? Na, da steht's auf dem Schild rechts. Oh. Obacht, wir machen hier Radarkontrolle. Tatsache. Naja, ich drück mal aufs Gas. Ey, wir sind ja schon in Prag. Ah ja, sind wir gleich da? Ja, Wahnsinn. Alter, vor mir fährt der Timber Turtle. Der Timber Turtle, das finde ich, ist echt einer der schönsten Lastwagen. Ist geil. Wieder vorne ist wieder ein Kreisel, vielleicht kann man da, oh, 50. Oh, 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 oh. Kann man da grad, na, die haben zu hohe Mauer in der Mitte, da kann man nicht geradeaus abkürzen. Timber Turtle. Alter, wenn der mich halt nicht ganz ausbremsen tät. Ui, da kommt der Rest angeschossen. Hey, haben die da wirklich hingeschrieben, dass jetzt die Blitzerzeit vorbei ist? Weißt du, da war nochmal ein Schildl mit Blitzer durchgestrichen. Ja, Radarkontrolle vorbei, jetzt kannst du wieder heizen. Hä? Das ist ja übel freundlich. Das ist schon nett von denen. Das darf's bei uns nicht geben. Na. Hörst du das? Ja. Deswegen antworte ich dir doch. Aha. Oh ja, alles gut bei dir? Warum? Ich hab nur gehupt. Ja, aber weil's so geschnackelt hat. Ich bin im Mikrofon hängen geblieben. Ja. Danke, da haben wir das doch schon. Kann ja mal vorkommen. Das ist mein erstes Clausthaler. Versteh ich auch nicht. Niemand kennt diese Werbung. Niemand. Doch, doch, ich kenn die Werbung. Gut. Der geht aber rot. Das is mir wurscht. Hast du zahlt? Gertrude zahlt. Ob du zahlt hast? Ja, die Gertrude zahlt für mich. Hä? Ja, das is mei Mitarbeiterin. Verstanden. Gibt's dann Minderung, wenn du eine Mitarbeiterin hast? Ja. Die sammelt auch die Punkte in Flensburg für mich. Laber jetzt keine Scheiße. So, und jetzt wieder über Spiegel einparken. Jetzt kommt der große Stresstest. Du kannst mir nicht alles verzählen. Was? Dass die Alte für die zahlt, darfst du mir nicht verzählen. Ja, sicher. Meine Mitarbeiter zahlen meine Tickets. Ja, die Mitarbeiter. So, 90 Punkte. Abfahrt. Was treibst denn du? Ich park ei. Ach so. Aber über den Spiegel, deswegen sieh ich so wenig. Das is ja das. Aber es geht sich aus, glaub ich, weil. Oh Gott. Alter, als ob sich das ausgeht. Ja, da muss Das kann's nicht sein. Ja, das kann's nicht sein. Bam, Alter. Bam, Alter, ich hilf dir. Ich hilf dir. Alter, auf dem ersten Einschlag? Du spinnst. Ich spinn komplett. Das kann's nicht sein. Ich bewirb mich jetzt als Berufskraftfahrer. Ja. Leck mir am Arsch, direkt drin. Und wie aber? Aber stangerlgrad. Ah ja, ich bin ja auch schon Level 28 Ausbilder, gell, da muss das schon gehen. Ausbilder. Also als Ausbilder muss das dann wirklich gehen, ja. Was machst du jetzt? Leuchtest du mir, ja? Ja. Ich hup dir ins Gesicht. Alter. Denk halt, ich mein, das wird schief. Ich glaub's auch wieder, ja. Ich hab einen Trick. Einfach absatteln und gerade hinfahren. Ja, oder auch nicht. Du hast einfach quasi geskippt den Abgebevorgang oder was? Nö. Aber ich Hat einfach geklappt. Na, ich bring einfach meinen Führer raus. Ach, der ist bei mir unsichtbar, deswegen, weil der schon so nah dran steht. Ich sieh's nur rechts in der Aufnahme. Ach so. Ja, ja, der ist bei mir schon fort, deswegen hab ich mich grad gewundert. Nein, ich bring bloß mein Führerhäuschen in Position. Ja, ja, in Position. Oh Gott. Jetzt stehst du genauso blöd da wie davor, aber du kannst einfach grad ziehen. Dann geht sich das schon aus. Jetzt hast du's wieder. Ist er bei mir auch wieder da. Was? Ich mach da ein bisschen Partybeleuchtung. Okay. Hauptsach blöd macht's. Jetzt! Oh, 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 oh. Ja! Hast du's geschafft? Oh, die kaut. Gibt's ja gar nicht. Ja, Wahnsinn. Es gibt's ja gar nicht. Ausgezeichnet, schau halt hier. Ja, wunderbar. Dann können wir uns wieder was leisten. Ja, Wahnsinn. Ja, liebe Freunde, danke fürs Zuschauen bei dieser neuen Folge Train Sim World 2. Auch wenn's ein bisschen unglücklich geendet hat. Aber gut. Ein Schmarrn. Gell? Ich bedanke mich auch beim Treckenhunter fürs Mitmachen. Ja, bitte gerne. Gell? Hab selten so gelitten. Dankeschön. Mehr wollt ich nicht. Ja, du, wenn du einen guten Tag heute gehabt hast, dann jetzt nicht mehr. Ne? Ja. Naja. Liebe Zuschauer, bis zum nächsten Mal. Wir sehen uns. Habe die Ehre. Servus, pfiat euch. Juppie.